Hello, I'd like to welcome you to Perspectives on Hippotherapy, Hallo und our, herzlich willkommen zu den Einblicken in die Hippotherapie. our medical quality equine movement as a treatment tool in the United States. Wir sprechen heute über wie wir die Bewegung des Pferdes in medizinisch hochwertiger Qualität nutzen als Behandlungsmethode in den Vereinigten Staaten von Amerika. I am Ruth Dismuke Blakely. Mein Name I'm a ist speech Ruth language Blakely. pathologist Ich bin Logopädin. and professional horsewoman, Ich bin auch eine and professionelle Pferdefrau. I am also American Hippotherapy Association faculty. Außerdem bin ich noch Dozentin in der Vereinigung der Amerikanischen Hippotherapie. Esther. Und ich stelle mich auch kurz vor. Mein Name ist Esther Nofsiger. Ich bin Ergotherapeutin und habe in den USA meine Fortbildungen gemacht und habe den Hippotherapy Clinical Specialist abgelegt dort. Ich werde heute mich bemühen, das, was Ruth euch vermitteln möchte, simultan zu übersetzen, so gut wie das geht. Wenn ihr dazu verschiedene Kommentare habt oder sollte es so sein, dass es von der Lautstärke her unangenehm ist, meldet euch da bitte, damit wir das entsprechend einstellen können. Solange ihr nichts jetzt als Kommentar gebt, ist es super, wenn ihr euch auf lautlos stellt. Das habt ihr aber schon alle gemacht, sehe ich. Vielen Dank dafür. Und Fragen wäre am besten, wenn ihr die einfach im Chat einmal aufschreibt. Wir werden es dann am Ende der Präsentation beantworten und können dann auch noch gerne ins Gespräch kommen. Okay. So at the end of this talk, we're Also nach hoping heute Abend hoffen wir, that you will recognize hippotherapy or dass medical quality equine movement ihr die Hippotherapie als, oder wie man das auch nennen kann, medizinisch hochwertige Bewegung des Pferdes, als ein Behandlungstool oder eine Behandlungsmethode kennenlernt. as a tool that's used by occupational, physical, and speech language therapists Also als eine Möglichkeit oder ein Werkzeug, das die Ergotherapeuten, die Physiotherapeuten oder die Logopäden einsetzen, to address patient impairments and affect functional outcomes. um eben die Funktionseinschränkungen ihrer Patienten anzugehen und ein funktionales Behandlungsziel zu erreichen. We're hoping you'll be able to describe how the movement of the horse Wir hoffen, dass ihr dann auch erklären könnt, wie die Bewegung des Pferdes can influence the motor and sensory experiences of the patient. die motorische wie auch die sensorische Wahrnehmung des Patienten beeinflussen kann. We want you to describe the differences between therapy incorporating equine movement Wir hoffen, dass ihr dann auch beschreiben könnt, wie die Unterschiede sind zwischen Therapie, in der man eben die Bewegung des Pferdes nutzt, and adaptive riding and what und dem benefits adaptiven might Reiten. result from either. Und dem adaptiven Reiten und wie das eben, was die Vorteile des Einzelnen sind. We're hoping to have you identify resources for networking, Wir möchten auch gerne Möglichkeiten aufzeigen, wie wir gemeinsam netzwerken können, for research, was es continuing auch, education, and referrals. was es auch für wissenschaftliche Arbeiten gibt, wie man vielleicht sich auch weiterbilden möchte in diesem Bereich oder auch kann, und natürlich auch andere Bezugspunkte schaffen. And we want to foster international collaboration and networking. Wir freuen uns natürlich auch und wollen es auch unterstützen, dass wir international zusammenarbeiten können und auch da ein größeres Netzwerk ausbilden können. In the United States, the term hippotherapy In den USA ist es so, dass die Bezeichnung Hippotherapie refers to how occupational therapy, physical therapy, and speech language pathology professionals dass diese Bezeichnung also beschreibt, wie Ergotherapeuten, Physiotherapeuten und Logopäden and use evidence-based practice and our clinical reasoning in the purposeful manipulation of medical quality equine movement. also wie die Therapeuten eben zum einen evidenzbasiert und aber auch über Entscheidungen im Clinical Reasoning die gezielt angepasste Bewegung des Pferdes nutzen. And we're using it as a therapy tool to engage sensory, neuromotor, and cognitive systems to promote functional outcomes. Wir sollen beschreiben, wie also
die Therapeuten es als ein Tool, als eine Möglichkeit in der Behandlung nutzen, um zum einen sensorische, aber auch neuromotorische und kognitive Systeme anzusprechen, einzubinden und dadurch ein funktionelles Behandlungsziel zu erreichen. Hippotherapy is just one treatment tool Also that Hippotherapie ist licensed eine therapy professionals use. Behandlungsmethode. Eine Behandlungsmethode, die examinierten Professionen eben Physio, Ergo und Logopädie nutzen. And we incorporate it into an overall treatment session and plan of care. Und es ist ein Teil des Behandlungsplanes. In the United States, we operate from a medical model. Also wir haben ein medizinisches Modell in den USA aufgebaut und gefestigt. Hippotherapy is not a profession or a separate service. Und in dem ist also Hippotherapie keine separate Berufsbezeichnung oder ein separates Behandlungskonzept. And there is no profession called equine therapy or equine assisted therapy. Also es gibt da keinen, der sich nennt Pferdetherapeut oder pferdegestützte Therapie. Gibt es in der Form auch nicht. There are no hippotherapists or equine therapists in the United States. Also es gibt keine Hippotherapeuten oder Pferdetherapeuten oder ähnliches in den Vereinigten Staaten. And there's no time when the therapist stops providing standard OT, PT, or speech language therapy. Und zu keiner Zeit ist es so, dass der Therapeut aufhört, sein Behandlungsziel zu verfolgen, also dass der Ergotherapeut aufhört, Ergotherapie zu machen oder Physiotherapie zu machen oder Logopädie zu machen. And suddenly starts doing hippotherapy or equine therapy. Und dass er dann einfach anfängt, zum Beispiel, ab jetzt höre ich auf mit meiner bisherigen Behandlungsmethode, jetzt mache ich Hippotherapie oder Pferdetherapie oder sowas. Our therapy services are driven by medical necessity. Die therapeutischen Angebote oder die therapeutischen Behandlungen werden immer darauf basiert sein, dass eine medizinische Notwendigkeit vorliegt. It's based on the physician's referral, Und die basiert eben darauf, dass eine ärztliche Verordnung vorliegt. the formal diagnosis and therapy evaluation done by the therapist who determines the need for therapy services. Und dann ist es aber so, dass der Ergotherapeut oder der Physio oder der Logopäde eben die formale Diagnose aufstellt und auch die Evaluation macht und dann eben entscheidet, ist es sinnvoll, hier eine Behandlung eben anzubieten für diesen oder jenen Patienten. Patients are always receiving standard occupational therapy, physical therapy, and/or speech language therapy. Also die Patienten bekommen immer reguläre Ergotherapie, Physiotherapie oder Logopädie. And hippotherapy is a tool that can be incorporated and used within the therapy service provided. Also die Hippotherapie ist nur ein Bestandteil, das genutzt wird in der Therapie, die eben dem Patienten angeboten wird. Our national therapy associations recognize hippotherapy as a standard practice tool In den USA ist es so, dass die nationalen Vereinigungen der Therapeuten, der Logopäden, der Physiotherapeuten und der Ergotherapeuten die Hippotherapie als ein standardisiertes Behandlungsmedium ansehen. and that it can be used by physical, occupational, and speech language therapists in treatments and have considered it this way since the mid-1980s. Und seit 1980 ist dort anerkannt, dass Physiotherapeuten, Logopäden und Ergotherapeuten die Hippotherapie als eine der Behandlungsmaßnahmen in der Therapie nutzen können. So for best practice for the therapist, Also nach besten Therapierichtlinien, an die wir uns als Therapeuten halten wollen, we integrate medical quality equine movement integrieren wir also die medizinisch hochwertige Bewegung des Pferdes along with our other therapy tools and strategies mit eben anderen Dingen, mit anderen Medien und aber auch Behandlungsansätzen, die wir in der Behandlung einsetzen, to address the treatment goals,
and functional outcomes for our patients. Und damit Also- wollen wir natürlich, um dann die Behandlungsziele zu erreichen, die eben ein funktionales Behandlungsziel darstellen sollen. As part of their occupational therapy, physical therapy, or speech therapy treatment plan. Und immer als Teil des Behandlungsplanes und eben der Zielsetzung für die ergotherapeutische, die physiotherapeutische oder die logopädische Behandlung. Medical quality equine movement is a multidimensional dynamic tool. Also diese medizinische Qualität der Bewegung des Pferdes ist ein multidimensionales, dynamisches Medium, was wir einsetzen können. It can provide graded, sustained neuromotor input at an average rate of 100 beats per minute. Und wir können dadurch eine ganz spezifisch angepasste neuromotorische Einfluss auf den Patienten nehmen. Und das ist ungefähr, sind es 100 Inputs oder 100, eine Frequenz von 100 pro Minute können wir da erreichen. That means if a patient's mounted for 20 to 25 minutes, Wenn der Patient ungefähr 20 bis 25 Minuten auf dem Pferderücken verbringt, that provides an average of 2,000 to 2,500 neuromotor inputs in Dann that haben therapy wir- session. dann haben wir ungefähr 2000 bis 2500 Informationen, die neuromotorisch in dieser einen Therapieeinheit an den Patienten weitergeleitet werden. Examples of other dynamic movement tools would include therapy balls, trampolines, and various swings. Andere Beispiele für andere dynamische Medien, die wir einsetzen in der Ergotherapie wie in der Physiotherapie oder Logopädie, sind beispielsweise Petsybälle oder Trampoline oder verschiedenste Arten von Schaukeln. So here's an example of a physical therapy patient and the pre and post changes in her walking. Hier haben wir ein Beispiel von einer Dame, die physiotherapeutisch behandelt wird. Und wir haben in diesem Video oder in den Videos, die ihr sehen werdet, schauen wir uns an, wie sie vor der Behandlung und aber auch nach der Behandlung geht. This young woman had a traumatic brain injury at age 20. Die junge Frau hatte im Alter von 20 Jahren eine traumatische Hirnschädigung. And this clip is actually 4 years post-accident. Und diese Videoaufnahme wurde gemacht 4 Jahre nachdem ihr Unfall passiert ist. Here she's walking before getting on the horse. Das war Now jetzt, she's on bevor the sie horse. aufs Pferd geht. Jetzt ist sie auf dem Pferd. They're using the movement to address some needs. Hier wird die Bewegung des Pferdes eben eingesetzt, um verschiedene Sachen zu facilitieren in ihrem Körper. And here she is walking after. Und hier seht ihr sie nochmal nach der Behandlung. It's a pretty dramatic difference Ganz schön großer Unterschied. in just 15 or 20 minutes. Das sind 15 bis 20 Minuten Behandlung jetzt gewesen. Our process in the United States began in Germany. Unsere Reise in den USA hat in Deutschland begonnen. In the late 1970s, physical and speech therapists in the United States began incorporating equine movement into therapy. In den späten 70er Jahren haben Physiotherapeuten wie auch Logopäden in den USA begonnen, die Bewegung des Pferdes in ihre Behandlung aufzunehmen. In 1987, 18 American and Canadian therapists went to Germany to study classic hippotherapy principles for 2 weeks. In 1987 sind dann also 18 Amerikaner und Kanadier, alles Therapeuten, nach Deutschland gereist und haben dort die klassische Hippotherapie Fortbildung gemacht. This led to a development of a standardized teaching curriculum Und for das war dann using also, hippotherapy in North das war also America. die Grundlage zur Bildung des Curriculums, was standardisiert ist mittlerweile auch
für die Art, in der in den USA Hippotherapie eingesetzt werden kann. In 1992, the American Hippotherapy Association became a special section of the North American Writing for the Handicapped, which is now called the Professional Association of Therapeutic Horsemanship International. In 1992 ist dann die Amerikanische Vereinigung für Hippotherapie, wurde dann aufgenommen in den großen Verband des nordamerikanischen Reitens für Menschen mit Behinderung. Und das war damals, die Abkürzung war NARA, aber mittlerweile wurde das umgenannt, vielleicht kennen das verschiedene, in PATH. Das ist dann die professionelle Vereinigung für therapeutisches Horsemanship oder therapeutische Aktivitäten mit dem Pferd. Then in 1999, we formed the American Hippotherapy Certification Board and developed the Hippotherapy Clinical Specialist Exam and Certification. 1999 wurde dann ein Vorstand gebildet, der eben dazu zuständig war, Examen abzunehmen. Und dann wurde auch dieser Hippotherapy Clinical Specialist, also das hochstehende Examen, damals zusammengestellt. We broke away and became an independent organization in 2003, expanding our educational curriculum and membership benefits. Und 2003 hat dann die Amerikanische Vereinigung für Ergotherapie sich eben nochmal aus diesem großen Verband herausgelöst, wurde eine alleinstehende Organisation und hat auch ihre Fortbildungen eben nochmal deutlich vergrößert und auch die Vorteile für die Mitglieder deutlich erweitert. And in 2013, we expanded and added an entry-level certification, which is the AHCB Certified Therapist. In 2013 gab es dann nochmal eine Veränderung und eine Erweiterung, sodass eben es nun möglich ist, auch eine Art Basis- oder Beginner-Art-Zertifikation abzulegen. Und das ist dann dieser AHCB-Therapeut. And in the last 10 years, the American Hippotherapy Association has continued to expand curriculum and support for therapists using this amazing tool. In den letzten 10 Jahren hat die Organisation immer weiter daran gearbeitet, wie weitere Fortbildungen gehalten werden können, was man noch weiter machen kann und immer wieder versucht, auch ihre Mitglieder so zu unterstützen, dass sie eben ganz gut und sinnvoll auch dieses tolle Medium einsetzen können. In the United States, we have three sort of general areas of human-horse interaction. In den USA gibt es also so 3 große Kategorien, die beschreiben, wie Pferd und Mensch Interaktionen stattfinden können oder unter welcher Prämisse. There's horsemanship, which really we're focused on adaptive or therapeutic horseback riding, interactive vaulting and carriage driving. Im Horsemanship, das ist so die Aktivitäten mit dem Pferd. Da geht es darum, dass zum Beispiel adaptives Reiten angeboten wird, interaktives Voltigieren, aber auch Kutsche fahren. And of course, there's some competitions, the adapted equestrian sports, Special Olympics, and the para-equestrian applications. Und dann geht das natürlich auch in den sportlichen Bereich hinein, in dem eben adaptives Reiten stattfindet, wie zum Beispiel bei den Special Olympics oder auch im Parareiten dann. All of that is under the category of sport. Und da steht alles unter der Kategorie Sport. Then there's therapy. Dann gibt es die Therapie. So hippotherapy as a tool is incorporated by OT, PT, and SLP professionals as a tool. Also Hippotherapie ist ein Behandlungsmedium, das eingesetzt wird eben von Ergotherapeuten, Physiotherapeuten und Logopäden als ein Behandlungsmedium. And there's a great movement in psychotherapy and counseling incorporating horses through both mounted or unmounted activities. Und dann gibt es noch eine ganz tolle Bewegung in der Psychotherapie oder auch in der Beratung. Und hier werden auch häufiger Pferde eingesetzt. Teilweise werden die Patienten auf dem Pferderücken behandelt, aber durchaus auch auf dem Boden.
More recently, there's something called equine assisted learning. Und dann gibt es noch in der letzten Zeit oder in der neuesten Zeit etwas, was sich dann nennt pferdegestütztes Lernen. That is emerging in education, in life coaching, personal development, or team building in organizations using the horse. Man sieht es da häufig teilweise in pädagogischen Settings, aber durchaus auch in Persönlichkeitsentwicklungen und anderen Organisationen, die Ähnliches anbieten. We have a lot of confusion in the public about the difference between therapy and adaptive riding, and that seems to be a worldwide problem. Bei uns ist es so, und das scheint aber auch ein weltweites Problem zu sein, dass es relativ viel Verwirrung darüber gibt, was ist jetzt genau Therapie und was ist aber beispielsweise adaptiver Sport. So therapy, the main goal for the patient is improved functional outcomes. In der Therapie ist es ja so, dass das Hauptziel für den Patienten oder den Klienten ist, dass wir ein funktionelles Behandlungsziel haben. The licensed therapist directs the horse professional and the medical quality equine movement, facilitating treatment towards fixing the patient's needs. Und es ist so, dass also es eine examinierte Fachkraft ja ist, ein Therapeut, der dann seinem Pferdehändler oder seinem Pferdeführer eben genaue Anweisungen gibt, wie er die Bewegungen des Pferdes einsetzen kann, sodass das medizinisch und hochwertig ist und er dann damit eben genau eingehen kann auf diese Schwierigkeiten, die der Patient mitbringt und somit das Behandlungsziel erreichen kann. So this is primarily done as individual therapy sessions. Und das ist hauptsächlich so, dass wir 1:1 arbeiten. It'll require a physician's referral, depending on the state's regulations and rules. In den USA ist es so, dass es je nach Staat verschiedene Vorschriften gibt, aber in den meisten Staaten ist es so, dass es einer ärztlichen Verordnung bedarf. And because it's a tool, it can be billed through health insurance as just one of the tools used in the therapy service being rendered. Und da es ja nur ein Medium ist, das eingesetzt wird, kann es auch durchaus abgerechnet werden in der Behandlungsabrechnung, da es ein Behandlungstool oder ein Behandlungsmedium darstellt. In contrast, adaptive and therapeutic riding has students learning riding skills, recreation, or improving quality of life experiences. Also im Kontrast hierzu steht eben der adaptive Sport und dort geht es um einen Reitschüler und der lernt eben zu reiten, der macht es in seiner Freizeit, also als Freizeitgestaltung oder zum Anheben der Lebensqualität, Verbesserung der Lebensqualität. In the United States, a trained therapeutic riding instructor will be teaching riding skills. In den USA ist es so, dass eben ein dafür ausgebildeter Reitlehrer dann den einzelnen Schülern verschiedene Dinge beibringt, aber das ist immer bezogen auf das Reiten als Sport. And the therapist may consult with the riding instructor if there are special concerns about positioning or range of motion or behavioral needs or so forth. Und es ist häufig so, dass Therapeuten in diesem Bereich beratend zur Verfügung stehen, gerade wenn es da Fragen gibt dazu, wie muss man den Reitschüler positionieren, hat er irgendwie vielleicht Kontrakturen, auf die wir eingehen müssen, gibt es da verschiedene Auffälligkeiten im Verhalten, die man beachten sollte. Daher sind Therapeuten oft beratend tätig. And it's often in a small group format, anywhere from 2 to 6 or 7 riders at a time. Häufig findet dieses Angebot auch in kleinen Gruppen statt, also 2 bis 7 Personen ungefähr. It will require a medical clearance as a sports activity from the physician. In den meisten Fällen wird eine Unbedenklichkeitsbescheinigung zur Ausführung des Sportes eben durch einen Arzt ausgestellt. And it's not billable to the family's health insurance.
Und man kann das auf keinen Fall bei der Krankenkasse einreichen. Das kann man nicht erstatten lassen. Hippotherapy is a complicated tool and it requires a team. Also Hippotherapie ist ein kompliziertes Behandlungsmedium und man braucht ein richtig gutes Team dafür. You have the patient who is seeking therapy services. Also ihr habt den Patienten, der eben jetzt für den eine Behandlung notwendig geworden ist. The therapist who is going to evaluate and treat and develop the plan of care. Sie habt den Therapeuten, der den Patienten zuerst einmal evaluiert, der die Behandlung durchführt und der dann auch den Behandlungsplan aufstellt. The physician who has made a referral for medically necessary therapy services. Ihr habt den Arzt, der eben eine Behandlungsnotwendigkeit feststellt und dann eben auch eine Verordnung ausstellt. Then you have the horse or the equine who is providing this high quality movement as a therapy tool. Dann habt ihr das Pferd, das ja in seiner Bewegung eben oder eine ganz hochwertige Bewegung eben uns gibt, was wir dann wiederum als Behandlungsmedium einsetzen können. We have the equine professional handling the horse and managing the quality and safety of the horse's movement. Dann haben wir noch einen Part, der nur für das Pferd zuständig ist, also einen Pferdeprofessional, der dafür zuständig ist, dass die Qualität, aber auch die Sicherheit in der Bewegung des Pferdes stimmt und abgestimmt ist. And you may have safety assistants offering sidewalking support, safety support, and assisting the therapist. Und dann habt ihr oft nochmal Sicherheitsassistenten, die beispielsweise durch ihre Begleitung neben dem Pferd oder neben dem Patienten Sicherheitsaspekte erfüllen oder die generell einfach für die Sicherheit des Patienten zuständig sind und dadurch den Therapeuten nochmal unterstützen. The reason we're using equine movement, the basic principle underlying it, is that the horse's movement provides active responses in the patient. Also der Grund, weswegen wir die Bewegung des Pferdes einsetzen, oder der Hauptgrund ist, dass die Bewegung des Pferdes eine aktive Beantwortung, ein aktives Ausführen im Patienten direkt verursacht. And that variations in that horse's movement, as directed by the therapist, are going to promote variations in the patient's responses. Und so wie die Bewegung des Pferdes variiert wird, wenn das der Therapeut anordnet, also der Therapeut gibt die Anweisung, wie das Pferd sich bewegen sollte, dadurch bekommen wir wieder eine Variation in der Beantwortung, der Bewegungsbeantwortung des Patienten. The patient's responses using hippotherapy as a tool are intended to positively affect the patient's functional daily skills. Und diese Bewegungsbeantwortung oder diese Beantwortung eben durch den Input, durch die Hippotherapie, soll immer wieder einen positiven Effekt oder einen positiven Einfluss nehmen auf die Funktionsfähigkeit des Patienten in seinem täglichen Leben. There's a broad range of clinical populations who benefit from equine movement. Es gibt eine ganz breite ein breites Behandlungsspektrum von Menschen, die durchaus positive Erfahrungen durch die Hippotherapie machen können. Generally, we use it as a tool starting from 2 years of age up through adulthood. Generell sagen wir so, dass man die Hippotherapie ab 2 Jahre bis ins Erwachsenenalter gut einsetzen kann. And the impairments seen range from mild to severe. Neurologic, sensory, oral motor, communication, motor deficits, the whole spectrum. Was die Funktionseinschränkungen angeht, haben wir leichte, aber auch durchaus schwerwiegende neurologische, sensorische, oralmotorische, kommunikative und aber auch motorische Einschränkungen. Das ganze Spektrum. Many different diagnoses or medical conditions can benefit. Also es gibt viele medizinische und klinische Diagnosen, die von der Hippotherapie positiv beeinflussbar sind.
And Esther, if you just want to read this list in German, I think that would be Ja. appropriate. Okay, also ich kann diese Liste einmal für euch in Deutsch dann lesen. Also Menschen mit einer Apraxie, Autismus-Spektrum-Störung, verschiedene Chromosome oder genetische Abnormalitäten, infantile Zerebralparese, Schlaganfallpatienten, also Insult, Entwicklungsverzögerungen, aber durchaus auch ältere, also geriatrische Patienten, Menschen mit multipler Sklerose oder neuromuskulären Dysfunktionen, Menschen mit sensorischen Integrationsstörungen oder auch traumatischen Hirnschädigungen. Ja. And along the same lines, there's a broad range of areas that can be impacted by hippotherapy as a treatment tool, and you can do the same with that list. Und es gibt dann eben auch verschiedene Bereiche oder sehr viele Bereiche, die wir positiv mit der Hippotherapie beeinflussen können. Und auch hier lese ich euch einfach nochmal die Begriffe in Deutsch vor. Also zum einen die motorische Kontrolle, die sensorische Regulation, Aufmerksamkeit, aber auch die Art des Arousals oder die Höhe des Arousals, Balance, posturale Kontrolle und posturale Aufrichtung, Koordination, Mobilität, Atemtiefe, Kommunikation und oralmotorische Funktion. Okay. So why? Why do we want equine movement? Also warum jetzt die Bewegung des Pferdes? The horse provides systems-wide impact on the human neurophysiology. Also das Pferd nimmt also Einfluss auf ganz viele Systeme der menschlichen Neurophysiologie. It's a multidimensional movement that is coupled and highly organized motor and sensory input. Also es ist eine multidimensionale Bewegung, die verbunden ist und in ganz spezifischer Form organisierte Impulse weitergibt, die motorischer und sensorischer Form sind. It is rhythmic, low amplitude, and consistent, and can be sustained and manipulated. Also es ist zum einen rhythmisch, es hat eine niedrige Frequenz, es ist vorhersehbar, es ist stetig und eine Bewegung und die können wir zum einen so durchführen, aber wir können sie auch durchaus verändern und manipulieren. And horses have a very organized neurological system that can be highly reactive or highly responsive in their performance in a treatment session. Und Pferde haben also ein sehr, sehr hoch organisiertes neurologisches System und können damit sehr, sehr gut reagieren und auch agieren in ihrer Art der Bewegung in einer Therapieeinheit. Man kann das sehr, sehr gut beeinflussen, diese Bewegung. So with hippotherapy having a systems-wide impact on our patients, it makes sense that it could be a very valuable tool for us therapists. Also wenn Hippotherapie Einfluss hat auf so viele verschiedene Bereiche, die den Patienten betreffen, dann macht es eigentlich auch Sinn, dass es durchaus ein wertvolles Behandlungsmedium ist für uns als Therapeuten. And this picture is of many, many different systems. In the center, the musculoskeletal, neurologic, sensory, and cognitive systems. In diesem Bild seht ihr ja ganz, ganz verschiedene Bereiche und auch Systeme. Im Zentrum sehen wir zum einen muskuloskeletal, neurologisch, sensorisch und kognitive Systeme. And the outer circles are a whole variety of areas of human form and function. And again, if it's useful to read them, that would be great. Und der äußere Kreis beschreibt eben ganz viele verschiedene Bereiche, Teilbereiche, die da drinne oder die dazu gehören. Und ich lese die auch noch mal ganz kurz in Deutsch vor. Also wir haben die Wahrnehmung, wir haben die Atmung, wir haben die Kraft und Kraftabmessung auch, die motorische Kontrolle, das Timing, die Handlungsplanung, das Feedback, die Rückmeldung, die posturale Kontrolle, die Balance, auch nochmal das Arousal und die Konzentrationsfähigkeit und eben die Balance. A lot of systems. Ganz viele Systeme. It's not a miracle tool,
And there are patients that you may have precautions or even contraindications for its use. Das ist aber natürlich kein Wunderheilmittel und es gibt durchaus Patienten, bei denen wir vorsichtig sein sollten oder bei denen auch eine Kontraindikation besteht, Hippotherapie anzuwenden. Some patients can't tolerate the environment. Für manche ist die Umwelt, in der wir behandeln, nicht angemessen. Die können das nicht tolerieren. So allergies or medication effects, extreme anxiety or fear of animals, or acute respiratory sensitivity might make it a precaution or a contraindication. Also wenn beispielsweise Menschen Allergien haben, wenn sie verschiedene Medikationen einnehmen, die sie in irgendeiner Weise sensitiv oder besonders überempfindlich für die Umgebung machen, aber auch wenn sie einfach eine ganz hohe Anspannung oder auch eine Angst vor Tieren haben oder auch wenn es Probleme in Bezug auf die Atmung und Atemfähigkeit gibt, dann können wir zumindest mal davon sprechen, dass man vorsichtig evaluieren sollte oder dass beispielsweise auch je nach Stärke eine Kontraindikation besteht. The movement might be a precaution for a patient with very unstable joints or poor anti-gravity head control. Die Bewegung des Pferdes kann ganz schwierig werden für Menschen, die eine hohe Instabilität in ihren Gelenken haben oder die ganz große Schwierigkeiten mit der Kopfkontrolle haben. There's potential for skin breakdown. Aber es gibt natürlich auch die Möglichkeit, dass es eine Überempfindlichkeit in der Haut gibt oder dass es auch zu Hautabreibungen kommt. And the movement might create pain or fatigue in particular medical conditions. Und bei manchen medizinischen Diagnosen oder bei manchen Menschen mit medizinischen Diagnosen kann das durchaus auch dazu führen, dass die Bewegung zu Schmerz führt oder auch eine große Erschöpfung auslöst. Patients with very hypersensitive sensory systems might be a precaution. Man muss natürlich auch aufpassen bei Menschen, die sehr, sehr hypersensibel sind in ihrer sensorischen Aufnahme. Also hier könnte es auch schwierig werden, die Hippotherapie einzusetzen. And there are certain medical diagnoses, orthopedic issues, bleeding disorders, uncontrolled seizures that might also make this tool inappropriate or very guarded for some patients. Und dann gibt es natürlich noch andere Einflüsse oder andere verschiedene medizinische Schwierigkeiten, nenne ich es mal, orthopädischer Art oder aber auch Menschen, die zum Beispiel Blutverdünner nehmen oder unkontrollierte epileptische Anfälle bekommen. Da muss man eben auch sehr gut evaluieren, ob das angemessen ist oder ob man eben sagt, hier besteht eine Kontraindikation. So therapists are responsible for a risk-benefit analysis as to the appropriateness of hippotherapy for any given patient. Also die Therapeuten sind dafür verantwortlich, eine Analyse zu erstellen. Wie groß sind die Risiken und wie groß ist der Vorteil, den diese Behandlungsmethode bringt? Und das abwägen. So let's talk about how the horse's movement affects the person astride. Jetzt sprechen wir mal darüber, wie die Bewegung des Pferdes Einfluss nimmt auf den Menschen, der auf dem Pferderücken sitzt. The horse's hind legs and pelvis creates movement in the pelvis of the person. Also die Hinterbeine des Pferdes und auch das Becken des Pferdes sind die auslösenden Faktoren, die die Bewegung im Becken des Menschen auf dem Pferderücken initiieren. And there's a slight delay because of the distance from the horse's pelvis to the person's center of gravity, because the person is sitting slightly in front of the horse's pelvis. Also es gibt so eine ganz kleine Zeitverzögerung zwischen dem Bewegungsablauf und der ist dadurch bedingt, dass das Becken des Pferdes ja ein kleines Stückchen weiter hinten ist zum Körperschwerpunkt des Menschen. Der Mensch ist etwas weiter vorne, als das Becken des Pferdes ist. Horses have multidimensional movement, and it goes biomechanically up and down, side to side, forward and backward, and forward movement through space. Die Pferde haben multidimensionales Movement oder multidimensionale Bewegung, sorry. Und die ist also hoch und runter
Die ist Seite zu Seite, die ist vor und zurück und dann natürlich auch noch vorwärts durch den Raum, die räumliche Bewegung. You can break it down to a three-dimensional pelvic movement. Man kann es auf eine dreidimensionale Bewegung des Beckens reduzieren. So you have lateral pelvic tilt on the frontal plane, In der Frontalebene haben wir also eine laterale Beckenkippung. anterior posterior pelvic tilt on the sagittal plane, In der Sagittalebene haben wir anterior und posteriore Beckenkippung. and pelvic rotation on the transverse plane. In der Transversalebene haben wir eine Rotation des Beckens. The patient is experiencing all three of these with each step the horse takes. Und die erfährt der Patient mit jedem Schritt, den das Pferd nimmt. In addition, the patient is experiencing lateral displacement or movement side to side off of their midline. Also und dazu kommt noch, dass der Patient auch noch lateral eine Verschiebung erfährt, also immer seitwärts entsprechend der Mittellinie entsprechend verschoben. And vertical displacement or movement up and down as the horse steps forward. Und dann haben wir auch immer noch eine vertikale Verschiebung, also eine Hoch- und Runterverschiebung, wenn sich das Pferd nach vorne bewegt. Let's look at two neurotypical adults, their pelvic and spinal movement on the same horse. Wir schauen uns jetzt mal zwei neurotypische Erwachsene an. Die sitzen auf dem gleichen Pferd und wir möchten uns hier einmal anschauen, wie die sich im Becken und in der Wirbelsäule bewegen. You can see sort of the similarity of gait pattern, really, as the man and the horse are walking. Man kann hier, während das Pferd und der Mensch nebeneinander herlaufen, schon die Gemeinsamkeiten im Gang sehen. Here the man is walking on the horse. You see quite a lot of movement through his pelvis. And here is another individual. Ihr habt eben den Mann gesehen, der auf dem Pferd saß und da war schon durchaus einiges an Bewegung im Becken und jetzt ist hier nochmal eine Frau auf dem Pferd, auf dem gleichen Pferd und man sieht, wie sich die Bewegung hier ganz anders in ihrem Körper ausdrückt. It's interesting how she is so much more flexible than the gentleman. Sehr interessant zu sehen, wie viel mehr Flexibilität sie hat als der Mann, der vorher auf dem Pferd saß. So medical quality equine movement is very dependent on these things. Also wenn wir die Bewegung des Pferdes auf medizinisch qualitativem Niveau haben wollen, dann sind die folgenden Punkte also ganz, ganz ausschlaggebend. Horses are selected for their suitability as hippotherapy horses. Pferde werden erstmal ausgesucht, ob sie sich für diesen Job, als Hippotherapie-Pferd eignen. They have to be properly conditioned for the job of being a therapy horse. Und dafür müssen sie auch wirklich fit gehalten und trainiert sein. Horses need to be properly trained and maintained for their job. Unglaublich wichtig, dass die Pferde in angemessener Weise immer weiter trainiert und fit gehalten werden, um diesen Job eben auszuführen. And they need to be handled by horse professionals that are performance-based, whether they're leading them or longlining them. Und die sollten wirklich von Leuten gehandelt werden, die zum einen professionell in dem Bereich sind und die das auch so durchführen, dass das ein Performance-based ist, dass das ist wie auf einem Wettbewerb. Das ist egal, ob das Pferd geführt wird oder an einem Langzügel manövriert wird. And that allows us to control the quality of the movement being given to the patient. Denn nur so können wir eben Einfluss nehmen, welche Bewegung wir in den Körper des Patienten weitergeben wollen. So let's do a comparison of two horses with a neurotypical adult
And we have done these in slow motion so Wir that you schauen can, uns, sorry. oh, that's all right, go ahead. We've done them in slow motion. Wir schauen uns jetzt mal zwei neurotypische eine neurotypische Dame an auf zwei verschiedenen Pferden und wir haben die in einem verlangsamten Video, einem Slow-Motion-Video dargestellt. You'll be able to look at the biomechanical and the sensory impact on this young woman and how different it is depending on the horse that she's on. Und ihr könnt jetzt mal drauf schauen, wie eben denn ja genau, wir lassen es parallel laufen, wie eben die Unterschiede sind in dem Einfluss, den sie bekommt. Zum einen neurophysiologisch, aber auch sensorisch. Es ist die gleiche Dame, aber es sind eben zwei verschiedene Pferde und die geben eine andere Qualität an Bewegung weiter. Mac, the horse on the left, gives her a lot of lateral tilt and he's slower. Mac, das ist das Pferd auf der linken Seite, gibt ihr recht viel laterale Verschiebung und er ist deutlich langsamer in seiner Bewegung, also weniger schnellen Input. Whereas Rumor on the right has more vertical displacement and provides a more rotation experience for her. Rumor, das ist das Pferd auf der rechten, der hat mehr vertikale Verschiebung und auch mehr Rotation im Becken, die er bei ihr auslöst. He also has a quicker tempo. Und dann hat er auch noch ein höheres Tempo, in dem er läuft. Ja. Also eine schnellere Abfolge von Inputs. Okay. So, looking at that example, you can see how equine movement could facilitate the physiological systems that support balance and postural control. Also wenn ihr euch jetzt diese beiden Beispiele so anschaut, dann könnt ihr bestimmt schon sehen, wie die Bewegung des Pferdes eben die Systeme beeinflusst oder facilitiert, die dafür zuständig sind, dass wir zum einen Balance haben, aber auch eine posturale Kontrolle und Aufrichtung haben. So the pyramid contains the elements or the systems that need to be efficient for gross motor skills and ambulation. Also in dieser Pyramide haben wir die Bereiche aufgelistet, die wir brauchen, um eben zum einen grobmotorische Funktionen auszuführen oder Tätigungen auszuführen und aber auch uns fortzubewegen. And so do you want to list those or? Sure. Okay. Ich lese die einfach nochmal auf Deutsch vor. Wir haben zum einen das Arousal, die Art der Aufmerksamkeit eben auch. Wir haben die sensorische Integration. Wir brauchen eine Rumpfstabilität. Wir brauchen aber auch eine Handlungsplanung oder ein richtiges Timing oder auch eine Erfahrung, wie es eben zeitlich angepasst werden muss. Wir brauchen die motorische Koordination und auch motorische Planung. Wir brauchen die posturale Kontrolle und dann die Balance eben obendrauf. So Hippotherapy as a tool for addressing human gait is based on its impact on all those systems. Also die Hippotherapie als Werkzeug einzusetzen, als Medium einzusetzen, um eben den menschlichen Gang zu fördern oder zu therapieren, ist basiert eben auf diesen ganzen Systemen, die wir jetzt in der Pyramide gesehen haben. It allows the patient to have more joint and spinal mobility. Es bringt dazu, oder es hilft dem Patienten in der Mobilität seiner Gelenke flexibler zu werden, aber auch im Bereich der Wirbelsäule. Core reciprocal activation and coordination and weight shift. Wir haben die Rumpfaktivierung, die eben beidseitig wirkt und die auch koordiniert werden muss. Und wir haben eine Verlagerung des Gewichtes. Allows them to maintain upright trunk within their center of mass. Sie müssen auf dem Pferd eben einen aufgerichteten Rumpf haben im Bereich ihres Körperschwerpunktes. There is shock absorption, and we can modulate the endurance and energy expenditure that the patient puts out. Also zum einen muss die Bewegung auch abgefedert werden
Und das wird auch abgefedert und dann können wir aber eben ganz stark auch darauf gucken, wie lange kann der Patient durchhalten, wie lange kann der mitmachen, wie lange kann der in der Sache dabei bleiben. By affecting those areas, the patient has the experience of rhythm and smooth transport of their body through space. Also währenddessen wir das eben durchführen können, kann der Patient wahrnehmen, zum einen den Rhythmus, aber auch den effizienten und zarten, nenne ich es mal, Transport eben durch den Raum. We can establish sort of a preferred velocity and alteration of speed. Wir können schauen, in welcher Bewegungsgeschwindigkeit, in welcher Art der Bewegung fühlt der Patient sich am wohlsten, was kann er am besten aushalten und mitgehen. The patient experiences graded control of forward momentum. Der Patient kann auch wahrnehmen, diese ganz angepasste Kontrolle des Vorwärtsbewegens. They get the vertical and lateral displacement we talked about. Die bekommen diese vertikale, aber auch die laterale Verschiebung, die wir vorhin schon mal angesprochen haben. And they get powerful sensory input through their proprioceptive, vestibular, and visual spatial systems. Und einen sehr, sehr großen sensorischen Einfluss bekommen sie auch, oder ein sensorischer Einfluss wird genommen. Und zwar nicht nur einer Art, sondern propriozeptive Art, vestibulärer Art, visuell räumlicher Art, in ganz vielen Ebenen. So physical therapists can do a great deal with equine movement as a treatment tool. Also Physiotherapeuten können die Hippotherapie ganz, ganz wunderbar als Behandlungsmedium einsetzen. Why use hippotherapy in occupational therapy? Aber warum sollten wir jetzt Hippotherapie noch in der Ergotherapie einsetzen? The highly organized movement of that horse facilitates all the systems that the OT needs to address adaptive daily living skills and more skilled adaptive daily living skills. Also dieser ganz, ganz feine, ganz abstimmbare Input, den wir eben vom Pferd auf den Patienten Einfluss nehmen können, ist genau das, was wir eigentlich brauchen, um im Bereich der Aktivitäten des täglichen Lebens Einfluss zu nehmen auf unseren Patienten. By impacting the sensory systems the way it does, also so wie wir da Einfluss nehmen können auf die sensorischen Systeme in der Art, in der die Hippotherapie das kann, the occupational therapist is able to address all the underlying neuromotor systems that support that patient's functional activities of daily living. So kann der Ergotherapeut Einfluss nehmen auf diese ganzen unterliegenden oder auf diese ganzen basiswirksamen Bereiche, die eben Einfluss nehmen dann wiederum auf die Aktivitäten des täglichen Lebens, die dafür gebraucht werden, die dafür das Fundament bilden. For example, fine motor task performance depends on having good sensory organization and spatial awareness. Also wenn man jetzt eben feinmotorisch arbeiten möchte, dann ist es ja ganz wichtig, dass man eben ein gewisses Niveau an sensorischer Organisation hat, aber auch räumliche Aufmerksamkeit hat. And fine motor task components require good attention, concentration, engagement, and visual tracking. Und dann im Bereich auf diese einzelnen oder auf diese Bereiche abgezielt, brauchen wir eben Aufmerksamkeit, wir brauchen Konzentration, wir brauchen den Patienten, wir brauchen die Motivation oder das Mitmachen des Patienten und wir brauchen auch das visuelle Folgen können des Patienten. Equine movement has a profound effect on the vestibular, the visual, and the tactile proprioceptive systems. Die Hippotherapie hat einen ganz, ganz großen Effekt an die visuellen Systeme, an die vestibulären Systeme, die taktile und propriozeptiven Systeme. It's highly organized, is concurrent with all systems at once, it's sustainable,
and the therapist can manipulate it or grade the amount of input the patient is receiving. Also es ist ganz hoch organisiertes Input oder ganz hoch organisierter Einfluss, der da genommen wird. Dann ist es ein Einfluss, der eben gleichzeitig stattfindet durch die verschiedenen Systeme. Es ist ein Einfluss, den wir halten können, der stetig ist und der aber durchaus auch angepasst werden kann durch die Anpassung des Therapeuten, die er vornimmt in der Bewegung des Pferdes. So as you affect the sensory systems and all the other systems we've spoken about, postural control, coordination, arousal, breath support, the patient's fine motor performance can be enhanced under the watchful eyes of their occupational therapist. Also wenn wir eben Einfluss nehmen auf diese ganzen Systeme, die das Fundament bilden, wie jetzt posturale Kontrolle, aber auch die Atemtiefe, die Aufmerksamkeit, das Arousal, die sensorische Organisation, die motorische Planung und Koordination, dann können wir eben auch auf die feinmotorischen Ausführungen Einfluss nehmen unter dem, unter dem guten Auge des Ergotherapeuten. Okay. So let's take a look at a little boy with ataxic cerebral palsy. Wir wollen uns jetzt mal einen kleinen Jungen anschauen, der hat eine ataktische Zerebralparese. His name is Jack. Er heißt Jack. He's getting a combined physical therapy and speech therapy session. Der bekommt jetzt eine kombinierte Version, also der hat einmal Physiotherapie und aber auch Logopädie im gleichen Zeitraum. You will see him doing some tasks, a very short clip of him on the horse, and some post-task performance. And in particular, note his gross motor and fine motor changes, pre to post. Ihr seht ihn zunächst einmal vor der Behandlung, dann seht ihr ihn ganz kurz einmal auf dem Pferd und nochmal nach der Behandlung und er muss verschiedene Bewegungsaufgaben erfüllen und schaut mal ganz genau oder ganz besonders auf seine grobmotorische Bewegungsausführung. And I don't believe Esther's going to try to translate what is the talking that's in the video clip, but if anybody has questions following it, we can certainly address that. Also ich werde jetzt nicht alles erklären können oder nicht jedes Wort übersetzen können, was in dem Videoclip gesprochen wird, einfach weil es zu schnell ist. Aber wenn danach Fragen bestehen, dann können wir das durchaus klären und dann können wir eine kurze Pause machen, das ist kein Problem. So here is his pre-walking. Sie sehen jetzt hier nochmal vor der Therapie nochmal laufen. Ne? And let's go back to the corner. Good job. All right. So now follow me. We're going to come to the middle of the room. I want you to do me a favor. I want you to pick up first the red one and then the blue one. Ich soll jetzt also zuerst das rote Section aufheben und dann das blaue Section aufheben. Good. Okay. I'll take the red one. Now get me the blue one, please. Good. All right. It's called innovation. Okay. Step over it without knocking it down. Good. Dann sagt man drüber gehen, ohne das eben runterzuwerfen. Nice. All right. Now I'm going to make it even harder on you. What? Oh, you're doing so well. I have to make it harder. All right. Are you ready? Okay, I'm going to hold Dann it. nochmal hier drüber steigen, sie hält es hoch. Can you get over it? That was a good try. All right, try it again. Right here. Come on. Try not to catch it this time. Oh, you got it. Try not to touch it. All right, I think we get it. Okay, I have two things I want you to do here, okay? Jetzt ist es ein Außen aus der Logopädie. I want you to stack all of the blocks one on top of each other and make a big tall tower without it falling down. Hier soll er also diese Blöcke, diese Holzblöcke aufeinander setzen, so viele wie er kann, und einen schönen Turm bauen. Das ist auch nochmal vor der Bewegung des Pferdes. It does
It's not easy. It is not easy, you're Sagt halt right. auch, dass es wirklich nicht leicht ist. Let's see how many you can get. Gluing the box makes better. Gluing the blocks makes better sense. That would be Hat cheap. gesagt, es würde dann irgendwie mehr Sinn machen, wenn man die Blöcke aneinander kleben würde. Oh, I don't do all of it. Oh, that's okay. Sehen wir hier einmal auf dem Pferd mit Physiotherapeut und Logopädin. Yeah. Video. Hey, hold on. All right, I want you to say some words for me. Die Logopädin macht mit ihm verschiedene Sprachübungen jetzt. Jam. Yeah. Shell. Shell. Good. Now I'm in the station. Chair. All the way to Ruth, turn around and walk back. Okay, jetzt sehen wir den Jungen also nach der Behandlung auf dem Pferd nochmal laufen. Good. Nice. All right, so now we're going to come over here. Okay? Und die gleiche Übung, die er We're going to eben start with the red one. Take the red one zuerst for me, and then the blue one. dann das blaue Säckchen aufheben vom Boden. So Beautiful. That was That was really awesome. Good. Now get the blue one for me. Yeah. Very nice. Mind assisting again. Jetzt habt ihr es schon vorhin gesehen, nochmal über den Steppen steigen. For the first time. There we go. Beautiful. Okay, and back over it again. Don't touch, remember? That was closer. Okay, try again. Remember, don't let your feet. 9, 10, 11, 12. Good job. All right, now let's see. How many blocks can you stack on one another? Jetzt werden nochmal Blöcke gestapelt. 2, 3, 4, 5. That was pretty darn good. Try it again. 3, 4, 5, Wow. 6, 7. Wow, good job. So some pretty profound positive changes pre and post about 18 minutes of equine movement. Also ihr habt hier ganz deutliche Unterschiede gesehen in den Aktivitäten, die er vor der Behandlung und dann eben nach der Behandlung ausgeführt hat. Und es waren ca. 18 Minuten, die er auf dem Pferderücken verbracht hat. So let's turn our attention to speech and language. Jetzt schauen wir ein bisschen nach der Logopädie. The quality of human communication depends on the integrity Also die Qualität der menschlichen Kommunikation hängt davon ab, of all the physiological systems that support speech and language, both structurally and functionally. wie eben alle Systeme, die diese Sprache oder die Sprachproduktion unterstützen, wie die eben zusammenarbeiten. Und das ist zum einen die Struktur, aber auch die Funktion dieser Systeme. Some of the systems that are important for speech and language include postural control, sensory integration, and self-regulation and attention. Also einige Bereiche, die eben für die Sprachproduktion oder für die Aussprache verantwortlich oder besonders wichtig sind, ist zum einen die posturale Kontrolle, die sensorische Integration und aber auch die Selbstregulation und Aufmerksamkeit. Equine movement can be used to act directly on pelvic alignment and stability and improve postural control and strength. Also die Bewegung des Pferdes kann halt direkten Einfluss nehmen, zum einen auf die Position des Beckens und die Stabilität dessen. Es kann dazu führen, dass wir eine andere Rumpfaufrichtung haben, eine Aktivierung des Rumpfes, aber auch eine Stabilisierung des Rumpfes. This will result in the systems that support speech sound production being affected positively.
Und das führt dann eben dazu, dass diese Systeme, die eben die Sprache oder die Sprachausführung koordinieren und auch facilitieren, dass die eben positiven Einfluss nehmen auf die Aussprache und die Sprache des Menschen, des Patienten. As we improve postural control, we can facilitate better speech and language output. Und mit einem höheren Maß an posturaler Kontrolle oder einer verbesserten posturalen Kontrolle können wir eben auch eine verbesserte Sprache und Spracherzeugung erreichen. So, excuse me, improved postural control leads to improved speech sound production. Also mit einer verbesserten posturalen Kontrolle haben wir auch eine verbesserte Produktion von Sprache And better respiratory support for longer phrasing and longer sentences and more complex sentences. aber auch eine andere Atemtiefe, eine bessere Atemtiefe, die eben dann erlaubt, längere Sätze zu sprechen, durchaus auch in höherer Komplexität, mit besseren Strukturen und eben auch mehr Inhalt. So we use the movement of the horse to affect the systems that support speech and language output. Also wenn wir die Bewegung des Pferdes in der Logopädie einsetzen, dann schauen wir oder beeinflussen wir die Systeme, die eben Spracherzeugung oder Sprache unterstützen und facilitieren. Here is another little boy with cerebral palsy. Wir haben hier nochmal einen kleinen Jungen mit einer Zerebralparese. His name is Micah. Das ist Maika. There will be a short pre-clip of him trying to use his air to answer some questions and count to 5. Ihr seht einen kurzen Clip, da versucht er eben seine Atemtiefe oder seine Atmung zu nutzen, um verschiedene Antworten zu geben und auch bis 5 zu zählen. You'll see him on the horse, and he doesn't even look that great on the horse. We don't fix his posture very well. Dann seht ihr ihn auf dem Pferd und er sieht ehrlich gesagt noch nicht mal so wunderbar auf dem Pferd aus. Also seine Aufrichtung ist wirklich nicht die beste. And yet, in the post clip, you will see improved ability to speak. Und dann ist es aber dennoch so, dass ihr in dem Clip, der eben danach gedreht wurde, sehen werdet, dass er durchaus eine bessere Aussprache hat. You sit up real tall. Geez, how about, what's your name? Micah what? Micah Jones? Yeah? Oh. How old are you, Micah? Cool. And what are you going to do tomorrow night? Go to the what? We're going to meet at the fairgrounds and we're going to go to the... Do you remember? What's it called? The rodeo. That's right. All right, can you count? Whoop, don't fall over. Can you count to 5? Well, let's start with 1. All right. 2, Don't worry. That's all done. 5. Good job. And then say, ah, as long as you can. Oh, longer. Okay. Er soll so lange wie er kann A sagen, ne? Oh, my goodness. All right. He crashed and burned. Okay. Good job. Pferd. You are so tall. Hi. All right. Big voice. I want you to count to 5, starting with 1. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, that was very good, Micah. Micah, can you hold a sound? Say, ah, as long as you can.
Oh Very good. my goodness. That was amazing. Push up, push up. I have it on tape. You push up. All right. So we were able to facilitate his respiratory support and maximize his postural control so that he could sustain speech sounds more clearly. Also wir haben es jetzt geschafft, in dieser Behandlung eben die Atemtiefe zu verbessern und auch seine posturale Kontrolle insofern zu maximieren, dass er also länger auf den Ton halten konnte oder besser eben sprechen konnte. So to optimize equine movement, the selection of horses and equipments comes from an assessment of the patient's needs. Also die Bewegung des Pferdes so zu optimieren, müssen wir zum einen schauen, welches Pferd nehmen wir, aber auch welches Equipment setzen wir ein. Und das ist basierend eben auf den Bedürfnissen oder auf dem, was der Patient benötigt. And effective management of the equine movement requires advanced skill in both the therapist and in the professional horse handler. Und so, dass dieses effiziente Bewegen des Pferdes oder das Managen des Pferdes hängt eben von zwei Leuten ab. Zum einen vom Therapeuten und zum anderen aber auch von demjenigen, der das Pferd durch die Behandlung hindurchführt. Directing and manipulating the equine movement should reflect the therapist's clinical analysis of the patient's responses. Also die Art, in der das Pferd oder die Bewegung des Pferdes manipuliert wird und das Pferd geführt wird, ist immer basierend darauf, was der Therapeut evaluiert. Und das ist natürlich eine Analyse der Bewegungen oder der Position, die er in dem Patienten in dem Moment sieht. And then the therapist makes changes to optimize the impact to get a better outcome. Und so muss der Patient oder muss der Therapeut ständig anpassen, was er sieht, evaluieren, um dann immer wieder die Bewegung zu optimieren, um dann immer wieder ein besseres, funktionales Behandlungsziel zu erreichen. Some primary considerations include the tempo appropriate to the systems of the patient. Also es gibt so ein paar Grundbereiche, die wir uns gerade mal anschauen wollen. Das eine ist das Tempo. Das muss natürlich angemessen sein für das neuromotorische System des Patienten. The scope of movement, or to try to provide the just right level of sensory input and biomechanical challenge. Der Bewegungsumfang, also zu schauen, was ist gerade genug an Herausforderung in Bezug auf den sensorischen Einfluss, aber auch auf die biomechanische Herausforderung. And equipment choices that facilitate postural control and sensory organization appropriate to the patient's needs. Und dann müssen wir natürlich auch noch gucken, welches Equipment macht Sinn. Womit facilitieren wir am besten posturale Kontrolle und sensorische Organisation? Was ist angemessen für die neuromotorischen Bedürfnisse unseres individuellen Patienten? We can add in a variety of other positions on the horse, backwards, sideways, prone over the rump, for example. Also wir können auch noch verschiedene alternative Positionen nutzen, zum Beispiel rückwärts auf dem Pferd sitzen oder auf dem Rumpf im Stütz sein oder seitwärts sitzen, nur als Beispiele. We can think about transferring function from the horse to off the horse. Wir können aber auch durchaus daran denken, dass wir verschiedene funktionelle Aspekte auf dem Pferd üben, die der Patient auch auf dem Boden ausführen muss. So here, a sit to stand or 2-point on the horse translates to mid-range control for transferring in and out of the wheelchair. Also die Position, die in dem Steigbügel, die der Patient hier ausführt auf dem Pferd, die hat einen ganz starken Effekt oder kann ganz leicht einen Transfer leisten, in diese Position vom Rollstuhl aufzustehen
und eben die Stabilität in der Mittelpositur zu haben, um dann beispielsweise am Gehbock oder am Rollator weiterzulaufen. In addition, we often overlay functional tasks on the equine movement during therapy. Und dann zusätzlich haben wir auch oft noch funktionale Aufgaben, die wir noch auf die Bewegung des Pferdes quasi draufpacken in der Therapie. Here are examples of reaching for objects, Also beispielsweise haben wir hier Beispiele, sich nach Objekten auszustrecken, using picture symbols as a low-tech communication device, aber auch beispielsweise Piktogramme einzusetzen als ein wenig technisches, aber Kommunikationsmedium. or doing some upper extremity weight bearing while the horse is moving. Oder aber auch in den Stütz zu gehen über die obere Extremität und das während das Pferd sich bewegt. There's a huge range of things that the therapist can do. You're only limited by your own creativity and safety. Es gibt also eine wahnsinnig große Auswahl an Dingen, die man da einsetzen kann und machen kann. Also ihr seid nur limitiert bei eurer Kreativität und aber auch der Sicherheit. So the therapist needs to have a clinical rationale for why include hippotherapy as a treatment tool. Der Therapeut muss natürlich begründen können, warum setzt er jetzt die Hippotherapie als Behandlungsmedium in seinem Behandlungsplan ein. How or why would medical quality equine movement benefit this patient? Is it appropriate? Also wie oder warum kann denn diese medizinisch hochwertige Bewegung des Pferdes den Patienten jetzt weiterbringen oder wie kann er davon profitieren und warum? And based on this patient's functional limitations, what neuromotor systems will equine movement help facilitate? Und jetzt basierend auf den funktionalen oder auf den Funktionseinschränkungen dieses Patienten, welche neuromotorischen Systeme werden durch die Bewegung des Pferdes angesprochen und beeinflusst? And how will equine movement be integrated with the therapist's other tools and strategies to address the patient's treatment goals for this treatment session? Und wie kann ich also die Bewegung des Pferdes mit anderen Behandlungsmethoden und Strategien integrieren, um in meiner Therapieeinheit eben mein Behandlungsziel weiter zu erreichen oder darauf hinzuarbeiten? The goal is always to help our patients be more functional and independent in their daily lives. Wir wollen ja immer, dass unsere Patienten ein höheres Maß an Funktionsfähigkeit und auch Selbstständigkeit in deren täglichen Leben haben. As a scope of practice therapy tool, we don't do anything different than we do with other tools. It's always scope of practice therapy. Also da das ja eben zu unserem Behandlungsspektrum, zu unserem Scope of Practice gehört, machen wir nichts anderes wie bei allen anderen Behandlungsmethoden und Medien auch. So we do standard therapy evaluations and treatment plans. Also es gibt standardisierte Therapie, Evaluationen und die Behandlungspläne, die aufgestellt werden. Standard reports and treatment notes. Wir haben standardisierte Berichte, die wir schreiben und Dokumentationen, die wir durchführen. Reevaluation and ongoing assessment to determine need for continued therapy intervention. Wir haben natürlich auch hier immer die Reevaluation und in ständig laufendes Assessment, um zu schauen, ist es so, dass der Patient weiterhin therapeutische Intervention benötigt oder eben nicht mehr. And we use our standard medical coding and reimbursement protocols in this country. Und in den USA ist es so, dass auch da die standardisierte medizinische Codes genutzt werden und eben dadurch auch die Kostenübernahme von den meisten Krankenkassen übernommen wird. When we formed our curriculum, we also developed a conceptual framework to guide us.
Also wir haben damals, als wir unser Curriculum etabliert und auch zusammengestellt haben, haben wir auch einen konzeptionellen Rahmen erschaffen, in dem wir uns bewegen wollen. We originally wrote it in 1997 and revised it in 2023. Im Original wurde es geschrieben 1997 und jetzt in 2023 haben wir es nochmal überarbeitet. And it includes tenets from many theories, including these theories. Also wir haben verschiedene Aspekte von verschiedenen Theorien aufgegriffen da drin. Wir wollen euch jetzt folgende einmal kurz nennen. The dynamic systems for motor development, So die dynamischen Systeme fürs motorische Lernen oder fürs motorische Entwickeln. motor learning theory, Die Theorie des motorischen Lernens and sensory integration theory. und die Theorie der sensorischen Integration. We, as most therapists, have to depend on evidence-based practice to guide us. Also wir müssen, wie ja die meisten Therapeuten auch, immer evidenzbasiert arbeiten und uns auch davon leiten lassen. So we can use our evidence-based practice made up of our clinical expertise, the research evidence, and patient values to determine our path. Und um zu schauen, welchen Weg wir quasi gehen, nutzen wir unsere evidenzbasierte Praxis und die besteht dann eben aus folgenden Aspekten. Das ist zum einen unsere klinischen Erfahrungsschatz schon mal, aber natürlich auch Forschungsarbeiten und die Werte des Patienten, die er uns gibt. Fortunately, there's quite a lot of research supporting the use of hippotherapy as a treatment tool. Also es gibt recht viel gute wissenschaftliche Arbeit schon, die den Einsatz der Hippotherapie positiv unterstreicht. As of 2022, Im Jahr 2022 hatten wir Folgendes. there are 13 systematic reviews, Wir hatten 13 Systematic Reviews, 102 peer-reviewed research articles, 102 Fachartikel, die eine Peer Review hatten. about 13 peer-reviewed case studies, Wir hatten 13 oder circa 13 Fallstudien, die auch peer-reviewed waren. and 27 articles and book chapters that support hippotherapy as a treatment tool. Und dann auch noch 27 Artikel und auch Kapitel in Büchern, die eben immer noch mal die Hippotherapie unterstützen. Many subject populations, including those listed, and Esther, you can just read them. Ja, also es gibt, und das bezieht sich eben auf ganz verschiedene Diagnosen auch. Also das nimmt ein die Zerebralparese, Multiple Sklerose, Down-Syndrom, posturale Instabilität, spinale, Rückenmarksverletzungen, aber auch Schwierigkeiten im Spracherlernen, Autismus-Spektrum und Insult, Schlaganfall. And there is inconsistency in the terminology across the studies. Es ist schon so, dass in der Terminologie oder in der Bezeichnung es nicht immer gleichbleibende Bezeichnungen oder Beschreibungen gibt. But the common element is the efficacy of equine movement as a treatment tool. Aber was sich durch alles halt so hinwegzieht und was das verbindende Element ist, ist eigentlich die Bewegung des Pferdes als Medium in der Behandlung. Hippotherapy is a highly effective treatment tool in OT, PT, and speech therapy services. Die Hippotherapie ist ein wirklich hochwirksames Medium in der Ergotherapie, der Physiotherapie und der Logopädie. It facilitates the neuromotor systems that support all functional skills. Wir können Einfluss nehmen auf die neuromotorischen Systeme, die eben Einfluss haben auf alle oder stützend wirken auf alle funktionalen Systeme oder auch Fähigkeiten.
It's flexible in the scope of its application. Es ist ganz flexibel in der Art, in der wir es anwenden wollen. And it promotes enhanced intervention. Und es führt dazu, dass wir eine verbesserte Intervention durchführen können. So let's talk a minute about quality assurance. Jetzt würde ich gerne noch ein bisschen über die Qualitätssicherung sprechen. Therapy professionals have a legal and ethical obligation to follow their practice acts, their license standards, and their industry standards in all countries. Also in jedem Land ist es ja einfach so, dass Therapeuten eine legale, aber auch eine ethische Verpflichtung haben, ihrer Praxis oder ihrer Behandlungsausführung zu folgen. Und das heißt zum einen, dass sie natürlich schauen müssen, dass sie unter ihrem Standard sind oder mit ihrem Standard eben sind, in ihrer Industrie, aber auch in Bezug auf ihre Berufsbezeichnung. In the United States, the American Hippotherapy Association helps coordinate the standards and train therapists. In den USA ist es so, dass der Amerikanische Verband versucht, das zu unterstützen, dass die Hippotherapie eben als ein Behandlungsmedium in der Behandlung weiterhin zur Verfügung steht und auch eingesetzt wird. And the American Hippotherapy Certification Board is a separate organization that administers the exams and certifies the therapists in the specialty of this tool. Und dann gibt es nochmal eine separate Organisation, das ist die zertifizierende Organisation, und die wiederum bemüht sich eben darum, dass man schaut, dass es angemessene Examen und Fortbildungen, aber auch aber eben auch Examen gibt, die eben beschreiben, dass ein Ergotherapeut, Physiotherapeut oder Logopäde diese Behandlung ausführen kann und auch richtig ausführen kann. We have developed a best practices for the therapists and a code of ethics for using this tool, which is on our website. Wir haben ein Best Practice, also Therapieleitlinien, aber auch einen Code in Bezug auf die ethischen Aspekte erstellt. Und das könnt ihr auf unserer Website finden. And we have developed terminology standards with therapy first language. Wir haben auch versucht, einen Standard zur Bezeichnung verschiedener Dinge, also Terminologie, zu entwickeln. Und das involviert ganz stark, dass wir zuerst unsere Therapie nennen, also zuerst unsere Profession nennen, aus welcher Ecke wir kommen. In the United States, there's no licensing for hippotherapy since it's not a separate service. So we lead with our therapy service incorporating hippotherapy. In den USA gibt es ja keinen sogenannten Hippotherapeuten, sondern es ist ja auch keine alleinstehende Behandlungsmethode, sondern es ist ein Medium, das eingesetzt wird. Und somit ist es so, dass zuerst genannt wird, dass man Ergophysiologe ist, der oder in seine Behandlung die Bewegung des Pferdes einbezieht. And that document, the terminology document, is on our website as well. Und auch dieses Dokument, das könnt ihr bei uns auf der Webseite einsehen. We have two levels of certification, the entry-level Hippotherapy certification and the advanced Hippotherapy Clinical Specialist. Also es gibt zwei verschiedene Examen, die man ablegen kann bei uns in der Hippotherapie. Es gibt ein Einsteigerlevel und dann auch ein fortgeschrittenes Level. The basic certification is available to both therapists and therapy assistants. So like physical therapy assistants, for example. And they're required to take our Part 1 and Part 2 courses, have some clinical experience in their field, and have done 25 hours of treatment incorporating hippotherapy. Wenn man die Einsteiger-Zertifizierung möchte oder die beginnende Zertifizierung möchte,
ist das durchaus möglich für Therapeuten und auch Assistenten der Therapeuten. Das ist in den USA so, dass man auch Assistent sein kann. Und als Voraussetzung gilt hier, dass man die Fortbildung Teil 1, Teil 2 in den USA oder durch den Amerikanischen Verband abgeschlossen hat, dass man dann mindestens 1 Jahr Erfahrung in seinem Berufsfeld hat und 25 Stunden direkte Arbeit mit oder in der Behandlung unter Einbezug des Pferdes oder unter Einbezug der Bewegung des Pferdes. And I should say that these are available to international members as well. Und das gilt auch für internationale Teilnehmer oder Mitglieder des Verbandes. The clinical specialist is limited to the licensed therapist, no therapy assistants. Also beim Clinical Specialist, das ist dieses fortgeschrittene, da ist es so, dass keine Assistenten diese Prüfung ablegen dürfen, sondern dass es limitiert ist auf die Therapeuten, die examiniert sind. They need to have clinical experience in their field of at least 3 years and 100 hours or more of direct treatment using hippotherapy. Also hier muss es so sein, dass es eine klinische Erfahrung in deren Arbeitsfeld gibt. Das müssen mindestens 3 Jahre sein, die diese Person Vollzeit in ihrem Beruf gearbeitet hat und dann dazu noch mindestens 100 Stunden, in denen die Person eben unter Einbezug des Pferdes oder unter Einbezug der Bewegung des Pferdes gearbeitet hat. And you don't have to take the AHA courses to sit for this exam. Es muss dafür aber kein Kurs abgelegt worden sein, um sich für dieses Examen anzumelden. We recertify every 5 years with many options. Also Die alle Exam- 5 Jahre muss man sich rezertifizieren lassen, dafür gibt es aber verschiedene Möglichkeiten. The exam is done in English. It's a computer exam. And then you can be designated as AHCB certified in hippotherapy or be a hippotherapy clinical specialist. Also es ist so, dass es so ist, dass das Examen in Englisch durchgeführt wird. Das ist ein computerbasiertes Examen und dann kann man sich eben nennen AHCB zertifiziert in der Hippotherapie oder Hippotherapie Clinical Specialist. Die Bezeichnung darf man dann offiziell tragen. Right. And information is at hippotherapycertification.org. Wenn ihr euch dafür interessiert, dann gibt es nähere Informationen auf Hippotherapy Certification.org, wie ihr es unten eingeblendet seht. The American Hippotherapy Association is dedicated to providing continuing education and membership support to its members, both American and international. Der Amerikanische Verband für Hippotherapie ist leidenschaftlich oder ist passioniert dabei, immer wieder weiter Bildungen anzubieten und auch seine Mitglieder zu unterstützen. Und das gilt nicht nur für die amerikanischen Mitglieder, sondern auch für die internationalen Mitglieder. Some of the courses include our conference that we have every other year. Zum Beispiel haben wir alle 2 Jahre eine internationale Konferenz. And our foundation courses, part 1, treatment principles, which is a webinar or can be in person, and part 2, treatment principles, which is always in person. Es gibt die Fundamente-Kurse, sage ich mal. Das ist zum einen der Teil 1, das die Prinzipien der Behandlung. Und das kann man entweder als Webinar belegen oder auch live. Und dann der Teil 2 ist immer live. Und da wird auch Behandlung am Patienten durchgeführt. And the part 2 includes supervised interdisciplinary treatment with patients over a couple of days. Genau, also bei dem Teil 2 ist es so, dass man unter Supervision eben interdisziplinäre Behandlung am Patienten durchführt. We also have courses in special topics of sensory processing, core control, neuropatients, horse handling, vestibular impact, and communication, which are all being converted to an online webinar format. Also wir haben auch noch ganz verschiedene Kurse, die sich auf spezifische Bereiche beziehen. Also beispielsweise sensorische Wahrnehmung, Rumpfstabilität, Neuropatienten, wie man das Pferd gut begleiten kann,
vestibuläre Einflüsse, Kommunikation. Und wir sind gerade daran, das alles eben auch in Online-Formate zu verpacken. Ja. We also have an education portal with access to recorded conference presentations and all the various webinars that we have done, both live and recorded. Dann haben wir auch noch ein Fortbildungsportal sozusagen. Und hier haben wir eben von den Konferenzen Aufnahmen drin. Wir haben verschiedene Präsentationen, ja, und wir haben verschiedenste Webinare, die live und dann eben aber auch aufgenommen dort nochmal zu sehen sind. And we offer mentoring supports for therapists that are new to incorporating hippotherapy as a treatment tool into their own practice. Und dann bieten wir das auch an, dass wir Mentoren bereitstellen, um einfach Therapeuten, die noch neu sind, dabei zu unterstützen, wie sie Hippotherapie als Behandlungsmedium in ihrer Praxis umsetzen können. So we are very excited and motivated to share this tool and the progress we've made in the United States in incorporating it in a medical model to all of our friends around the world. Wir freuen uns total, dass wir dieses wirklich tolle Behandlungsmedium und die Art, wie wir es jetzt eben in den USA weiterentwickelt haben, mit unseren ganzen Freunden der ganzen Welt teilen können. So I'm going to ask Esther to talk a little bit about our international outreach right now, since she's a key member of the International Committee. Also ich darf ein bisschen was erzählen zur internationalen Arbeit von AHA. Ich bin Teil des internationalen Vorstandes für die internationalen Mitglieder zuständig. Und wir haben im Moment Leute oder Mitglieder von über 14 Ländern und sind jetzt also dabei, verschiedene Vertretungen in den einzelnen Ländern auch zu etablieren. Es ist immer ganz wunderbar. Es gab schon in 12 verschiedenen Ländern, gab es also auch schon diese Fortbildungen, die AHA anbietet, also auch live. Dann gibt es natürlich immer ganz viele Webinare. Es gibt diese Facebook-Lives, von denen ihr auch Aufzeichnungen auf der Webseite finden könnt. Und es gibt auch eine kleine Facebook-Gruppe, gerade für die deutschsprachigen Therapeuten, die sich an Deutschland, Österreich und die Schweiz richtet. Wenn ihr da Interesse habt, schaut ihr mal rein. Das ist auch dieses Bildchen, was ihr auf der Seite seht. Das ist also das Coverbild dieser Gruppe. Könnt ihr dann leichter drüber finden, denke ich. Ja. If you want to go one further, I think we have the council system. Ja, so im Moment haben wir 3 Vertretungen. Und zwar haben wir eine in Irland, eine in Kanada und eine in Deutschland. Wenn ihr da Lust habt, dabei zu sein und ja, irgendwie Interesse habt, diese Behandlungsmethode näher kennenzulernen, euch zu vernetzen mit Leuten aus der gleichen sprachlichen Region auch, dann seid ihr ganz herzlich eingeladen, euch mit mir in Verbindung zu setzen. Meine Kontaktadresse ist auch unten aufgelistet auf der deutschen Flagge da unten, mail-an-aufsteiger@gmx.de. Ganz herzliche Einladung für alle, die noch Lust haben, sich auseinanderzusetzen oder auch eine Gruppe zu bilden. Ja, so sieht es im Moment aus. We want to expand our councils. Ja, wir wollen natürlich unsere Vertretungen erweitern. Und deswegen auch ganz kurz noch unsere Praxis. Also meine Praxis nennt sich Aufsteiger, therapeutische Konzepte unter Einbezug des Pferdes. Ich habe eine kleine private Praxis für Ergotherapie, in der ich eben unter Einbezug des Pferdes auch arbeite. Wir behandeln Kinder und Erwachsene mit hauptsächlich neurologischen Diagnosen. Und wir sind in Rheinland-Pfalz. Und wie gesagt, wer also Lust hat, sich mal mit uns in Verbindung zu setzen, kann das gerne machen. Die Mailadresse ist ja dabei und auch die Website ist aufgelistet. Thank you, Ruth. Yes. So that was a lot of information, but thank you for staying with us as we have given you an overview of our American perspective on hippotherapy. Yeah, ganz vielen Dank. I am going to go ahead and look into the chat right now, Ruth. I haven't done that so far. All right. See. Can I stop screen sharing so that I can see you all?
I think, Yes? yeah, thank you. Oh, okay. All right. There. Okay. We'll see here what we have. Oh, there's Um, Joanne. Hi, Joanne. So I'm gonna translate, there's a comment from Stephanie. I'm gonna read it out first in German, just for everybody else to hear it. And then Ruth, I would go ahead and translate that to you, if that's all right. Okay. Sure. So sie sagt, vielen Dank für die beiden Beispielpatienten. Ich bin sehr beeindruckt. Ich bin beeindruckt von der kurzen Behandlungszeit und dem enormen Gewinn für den Patienten. Sicherlich sind aber beide schon länger in Behandlung gewesen, dass sie so schnell die Rumpfstabilität abrufen konnten, oder? Also Stephanie is asking, she's saying, well, thank you so much for the examples of those patients that you shared. I'm quite impressed. I'm impressed regarding the very short amount of time that you used for treatment and the amazing response in the patients. I'm wondering if they have been in treatment for a longer amount of time already, since it is impressive to me how quickly they were able to activate the core after the input of the equine movement. Can I speak to that? Yeah. We see that effect regardless, many times. The Also wir patient, sehen diesen Effekt oder diesen Einfluss eigentlich unabhängig davon. it can be the first 1 or 2 sessions, and we do a pre-post analysis and see Es that kann auch in kind den of ersten effect. 1, 2 Behandlungseinheiten schon sein, wenn wir vorher und nachher eine Analyse machen. Or, as in the lady you saw who was 4 years post and had had lots of therapy, you still saw that very profound effect in a short period of time. Aber auch die Dame, die wir am Anfang gesehen hatten, die ihren Unfall schon vor 4 Jahren hatte, selbst da habt ihr ja nochmal einen Unterschied gesehen in der Gangart, die sie vor der Behandlung hatte und aber auch nochmal nach der Behandlung. It's not a miracle cure. Das ist kein But- Wundermittel. It's very powerful therapy. Aber es ist schon eine sehr, sehr wirkungsvolle Behandlungsmethode. And Okay. I would invite, since I see that Joanne Benjamin, who is another AHA faculty, is on the call. If Joanne has anything she wants to add to that, feel free, Joanne. Or not. There's one more, I'm not sure how to read it though. She said, unfortunately, I have to step out now. Thank you, Ruth and Stephanie, for a well-rounded and very informative presentation. I'm just going to say that she thinks Esther. Oh. And she said that she's originally from Germany too, and OTA practicing in Virginia. Oh. And so I'm going to write down her email address. I think you if should. she wants to chat. Yes, I think That's you should. great. Yeah, and Stephanie said, thank you for your answer, Ruth. Yes. It's Gibt's noch very andere- useful. I was going to say it's very useful to do video of your patients because we do capture pretty profound effects by doing that. And if you magnify that over a number of sessions, then what we see is a more permanent, or we can affect a more internalized change, so that the person actually does get better and it transfers out into their daily lives. Does that make sense? You can say that however you want, but it's, I mean, it's kind of hard to. No, I get it. She said that it's very powerful, dass es wirklich ganz bedeutungsvoll ist, mit Video zu arbeiten, dass es also unglaublich wertvoll ist in der Dokumentation, wenn man immer wieder mal vor und nach der Behandlung unter Einbezug der Bewegung des Pferdes eben verschiedene Sequenzen aufnimmt. Und sie sagt auch, dass es einfach so ist, dass man dann wirklich über einen längeren Zeitraum das ganz, ganz gut dokumentieren kann und dann auch wirklich sehen kann, wie der Patient sich verbessert und wie auch sich das auf den Alltag des einzelnen Patienten auswirkt. Why therapists are motivated to use this tool.
und warum halt eben auch wir als Therapeuten so motiviert sind, dieses Behandlungsmedium einzusetzen. Hm. Ja. So, Ruth, I would just like to offer to people that if they have a buddy or whoever they would like to share this with, that we're recording this and that they can get in touch with us and get links for the recording. Is that okay? yes, absolutely. Also wenn es jetzt so ist, dass ihr sagt, oh, das muss meine Kollegin auch unbedingt sehen oder mein Kollege, dann könnt ihr das gerne so machen. Wir haben das ja aufgenommen, dass sie sich gerne mit uns in Verbindung setzen können. Entweder durch das AHL-Büro direkt oder wenn Sie lieber einen deutschen Kontakt haben, gerne über mich auch. Und dann können wir das so machen, dass Sie auch sehr, sehr gerne, absolut kostenlos, das aufgezeichnete Webinar einfach nochmal anschauen können. Ja. And we really thank people for coming because we're anxious to network and share ideas about hippotherapy as a treatment tool with our international therapy. Also folks. ganz herzlichen Dank an alle, die heute Abend da gewesen sind, die gekommen sind. Wir freuen uns auch wirklich sehr, dass wir ja, uns das zum einen verbinden können, dass wir uns netzwerken können, vernetzen können, aber auch einfach Ideen miteinander austauschen können, teilen können und einfach dieses Behandlungsmedium weiter ausweiten können. Very good.